Hey, ich glaube, ich habe heute Bock auf ein Lagerfeuer. Was ist los? Was hältst du denn heute vom Lagerfeuer? Ja, ich bin dabei. Kannst du Holz mitbringen? Von wo soll ich das bitte schon herholen? Ja, na, aus dem Wald? Da hast du Glück, ich bin gerade im Wald. Ja, sehr gut. Dann schnapp dir einen Baum und komm her. Yo! Was machst du da? Der Baum will nicht so, wie ich will. Okay, dann bis gleich. Daddy, ich bin da. Wo hast du das Holz? Na, hier. Ist das alles? Ja, du hast nicht gesagt, wie viel. Hä? Wie willst du denn damit ein Feuer machen? Weiß ich doch nicht, aber man kann sich super damit den Rücken kratzen. Na, klasse. Wir brauchen aber mehr Holz. Du und dein Holz. Du, ohne Holz kein Feuer. Reicht das jetzt für Feuer oder nicht? Wir sind Kinder der Küste.